War anscheinend nicht. Also, ich glaab, in Keller gehn mer lieber nimmer obi. Hey! Wer is hey? Jack, beeilen Sie sich. Es sieht ganz so aus, als würden Sie schon bald in Schwierigkeiten stecken. Wir haben gerade Verstärkung zu Ihnen geschickt. Du bist am Ende! Ja, die schicken Verstärkung. Und wann kriegen wir mol Verstärkung? Pass auf, jetzt müssen mer den Schalter noch betätigen. So, das Tor wieder offen. Medikit gibt's wie immer koans. Da geht's außer, gut, da san mer wieder heraus. Und da gehn mer diesmal net rein. Moment, was? Achso, da liegt nix. Siehst du das auch? Da drüben! Du bist erledigt! San da noch mehr? Ich hoff emol net. Willst du noch mehr? Ich zerreiße dich. Du bist so gut wie hinüber. Meine Augen! Ja, einen haben wir zumindest erwischt. Moment einmal, das nehmen wir mit. Oh oh. Ja, leck. Ja, das hab ich schon mal am Anfang gesagt. Das mit dem Medikit wird nochmal so richtig zum Problem. Vor allem, wenn die mal zuhauen, dann wächst kein Gras mehr. Und es reicht meistens, reicht ein Hieb aus und dann sind wir erledigt. Jack, beeilen Sie sich. Es sieht ganz so aus, als würden Sie schon bald in Schwierigkeiten stecken. Die haben gerade Verstärkung zu Ihnen geschickt. Ja, die Schwierigkeiten haben wir im Moment jetzt schon. Ich glaub, ich fahr lieber obi. Weil aber auch nirgends ein Medikit rumliegt. Oder besser gesagt, ein Westen. Ich glaub, das geht jetzt gleich nach hinten los. Wenn wir einfach drauf stürmen. Siehst du was? Er ist es! So, einfach mal mit der Rampe. Nimm dies! Mit der Rambo-Methode. So, was ist jetzt? Scheint ja so. Gut, immerhin. Immerhin hätt man das schon mal überlebt. Westen. Bunker leb müssen mer, oder? Genau. Un da fahre mer. Ich glaab, das is sicherer. Vor allem, wenn uns so a Viech entgegenkommt. Halt, wir müssen aber in die andere Richtung. Oder? Müssen mer da um? So, ich schalte mal auf Außenbord. Hat Krieger das Zeug jemals am Menschen getestet? Nicht, dass ich wüsste. Aber hier gibt's bestimmt einiges, von dem ich nichts weiß. Ein Grund mehr, warum wir Val retten und von hier verschwinden müssen. Mit dieser Zugangskarte müssten Sie in den Forschungsbereich der Schlucht gelangen können. Aus irgendeinem Grund sind da aber noch Tore verschlossen. Sie müssen sie irgendwie aufbekommen. Und wie? Sie scheinen doch ein Händchen für Sprengungen zu haben. Versuchen Sie's mal damit. Ja, ja, ich mach wieder alle auf mich aufmerksam. Is denn noch einer da? Oder? Da hinten rennt noch einer. Ich hol die anderen. Du holst gar keinen. Dich mach ich fertig. Ja. Das glaub ich aber weniger. Ach, das waren Rauchgranaten. Du gehörst mir. Ich weiß, wo du bist. Bestätigt. Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Räuchert ihn aus. Ach so, da können mer. Wo is er denn? Schon dabei. Wachsam. Beeile mich. Ach so, da sind welche drin, halt. Können mer wieder rein, ne? Du kannst mich mal. Wie war das? Ja, wo müssen mer denn jetzt hin? Da oben? Ach, da sind ja ganz Verstanden. Der ganze Fanclub is unten von uns. Dich erledige ich. Und langsam geht unsere Muni zur Neige. Jetzt haben wir ihn zweimal in den Hintern geschossen. Bleib wachsam. Was? Alles okay? So, den hat's zerlegt. Aber da turnt noch einer von den Freunden rum. Ich glaub, du spinnst e bissel. Oh, das war e Heckenschütze. Ach, da haben wir doch den Heckenschützen. So, haben wir's jetzt? Ja, haben wir. Okay, der hat e Sniper. Dann werfen wir mal die da weg. Kontakt verloren. Wie Kontakt verloren? Schleicht da noch umeinander? Da is noch einer. Oh, da is schon wieder einer. Ja, also ihr seht schon, es geht heiß zur Sache. Was is denn das da vorn? Da liegt scheinbar ein Flugzeug. Is das der Bunker? Und da is noch irgendeiner. Irgendwo. Hallo? Da war er doch, der Letzte. Hoff ich zumindest, dass der Letzte war. Besorgen Sie Sprengsätze aus dem Turm. Und die sollen wir irgendwo setzen, okay. Wunderbar, das sollte funktionieren. Also Sprengsätze haben wir. Für was auch immer. Müssen wir da um? Was gibt's denn da drüben? Was is denn das gewesen? Bin an ihm dran. Wo steckt der Kerl? Ach, die sind uns schon wieder auf der Pelle. Ja, ich kann mir schon denken, wo wir hin müssen.